gehört Zeus dort. Meine Mutter lebt in San Francisco. Und dir soll keine Rakete auf den Kopf fallen, klar? Schaff uns dieses Ding vom Hals. Okay, Freunde der gepflegten Unterhaltung. So viele Schüsse, das ist das Begrüßungsfeuerwerk. Die Rebellen freuen sich, dich zu sehen. Dann sollten sie sich nicht zu früh freuen. Ja, Mann. Gut, schalte sie aus, bevor du zum Primärziel vorrückst. Pass auf. Captain, Mann am Boden! Das ist die Mission der 1000 Tode. Oh, der ist schon tot. Der trifft dich gut. Es klingt hart, aber Sie müssen weiter, Scott. Ich schicke einen Sani, um ihn zu holen. Pass auf. Der eine tot. Und der Scharfschütze lebt noch e bissel. Oh Gott, schau mal das an. Da hat mehr da, ha? Ab damit. Wie gesagt, das ist die Mission der 1000 Tode. Das heißt, wir werden 1000-mal sterben. Ja, Sir? Ja, pass auf, da hab ich gleich mal drei MG-Schützen gesehen. Die Säcke. Wo ist er? Das war er. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Gut gemacht, Captain. Der Captain, der speichert gleich mal. Wenn's geht. Du geh. Enttäusch mich nicht. Jetzt aber. War er das? Schon, gell? Gut gemacht, Captain. Pass auf, der hat zum Scherzen aufgelegt. Genau wie ich. Wie gesagt, oft speichern. Da mein ich der Kreis nicht. Zefix. Warte mal. Da waren wir schon wieder angeschlagen. Ja gut, jetzt kugelt er rum. Im eigenen Blut. Das ist immer gut. Ich werde angegriffen. Kumpel, geh in Deckung. Ich werde angegriffen. Hagelt. Der MG-Schütze. Den sollt ich pulverisieren mit der Granaten. Du, warte mal. Da war noch einer. Weg, das sag ich doch. Sir. Der wütet schon, bevor er mich sieht. Der Rabauke. Wie schaut denn aus, seh ich den? Ich krieg e bissel, gell? Soll gesund sein. Rabauke, wo bist du? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Ja, Mann. Freunde, Deckung. Hey, du bist sauer. Captain, stehe unter Feuer! Moment. Jetzt. Oh, da ist Ding. Der war das. Haha. Das Gute ist, jetzt weiß ich, wo sie sitzen, die Buben. Sir? Schnauze! Der Captain checkt die Lage aus. Alter, dort runter möcht ich nicht. Gut gemacht, Captain. Mann, ich hab ein Problem gehabt. Zefix. Vorbei, nicht gut zum Speichern. Captain? Mach nochmal schön. Die Katastrophe. Jetzt. Pass auf, eine Granate. Scheiße. Ich dät mal sagen, die Granate is genau an den Pfosten gegangen. Dort am Pfosten vorbei. War ein Meisterschuss. Ja, gut. Der muss schneller als der Wind sein, gell? Warte mal. Wir schleichen. Kumpel, was sagt denn jetzt? Wahrscheinlich nix mehr. Ja, Sir? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. So, ich dät mal sagen, drei wenger, oder? Meisterhaft. Wie schaut denn aus? Wohnt noch einer? Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. Captain. Pass auf, Burm. Gut gemacht, Captain. Bad. Jawohl. Scott, die Stimmung im Land wird zusehends gespannter. Hier sind die News. Ich schicke sie auf dein HUD. Die Nationalgarde hat inzwischen mit der Evakuierung von El Paso begonnen. Das Weiße Haus hält sich bedeckt, aber uns liegen Meldungen vor, dass ein Atomsprengkopf über Panama in die Hände von Rebellen in Juarez gelangt ist. In diesem Fall wären die Aufständischen in der Lage, an jedem Ort in den USA zuzuschlagen. Pass auf, den Grenzposten haben wir gesichert. Feuer, Deckung! Was sagt er? Oh Gott. Die sind da draußen. Bumm. Deck mal, bitte. Oder gerne doch. Verstanden. Ja. Lauf, oder wie? In Position. Scott, ich weiß, dass dir ein scharfer Wind ins Gesicht bläst, aber du musst die Stellung halten. Unterstützung ist unterwegs. Scharfer Wind, der wird doch schärfer. Captain, wir sind in der Luft und nähern uns Ihrer Position. Lassen Sie uns was übrig, Sir. Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Bumm, sie rücken an. Sir. Ziel erledigt. Hier, Bumm, aufpassen. Ich werde angegriffen! Jetzt parkt er da drüben. Die Kiste, oder? Mich näher von mir. Jetzt Granate gefällig. So, oder? Geht ja mal. Granate aufs Hirn. Oh yeah, die Jungs hauen rein, Mann. Gute Arbeit, Captain. Weiß nicht, wir schießen doch. Ich habe ein paar Männer für Sie. Vereinigen Sie sich im Sammelpunkt mit Ihrem Trupp. Die Verbündeten. Bewegung! Nachschub. Ja, da muss ich in die andere Richtung. Hab ich gehört. Wir sind da, Ghost Leader. Wo steht noch? Feindlicher Heli. Achso, der geht zu uns. Oh, der da drum, hä? Der geht nicht zu mir. Wer steht da? Den Nachschub. Einfach schon einsammeln. Okay, Scott, bring deine Männer zusammen und dann rück vor. Toll. Wir geben dir Unterstützung auf deinem Vormarsch. Es kann losgehen, Captain. Zeigen Sie mir nur die Richtung. Wir sind bei Ihnen, Captain. Jetzt hab ich einen Luftschlag und Artillerie. Aha, immerhin. Captain, Ziel getroffen. Ziel entdeckt. Weiter da rucken so. Sehr fix. Irgendwo hinge. Scott, Keating sitzt mir im Nacken. Er will dich in Juarez sehen, sofort. Also los, ich habe ein paar Videobilder. Ich leite sie auf dein HUD weiter. Meldet sich Marco Zambrotta mit beunruhigenden Berichten über ausländische Söldner, die hinter dem Aufstand in Lateinamerika stecken. Die panamaische Regierung hat gerade bestätigt, dass ausländische Kräfte die Rebellion in Panama ausgelöst haben. Die Kashmiri-2-Raketen sollen sich Gerüchten zufolge in Juarez befinden. Mann am Boden, wer? Die Mission hat Vorrang, Mitchell. Wir kümmern uns um ihn. Gut gemacht, Captain. Hat den Sniper weggehaut. Jetzt hab ich grad en Biesel. Ziel erledigt. So, ich würd mal sagen, die Lage ist fatal, oder? Könnte man behaupten. Jawohl, Sir. Biesel, haben wir da. Charlie hält Position. Ein Marine hab ich noch. In Position und bereit. Das war der Sniper. Jetzt ist grad die Frage. Nimm ich die mit, hä? Das ist der Knüppel aus dem Sack. Dieser Bengel. Wo ist er? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Plattschuss. So, wir müssen jetzt zum mexikanischen Grenzposten. Aha. Das hab ich in sehr schlechter Erinnerung. Ja, man, die sitzen überall. Ja, du lieber Gott, die ist auch noch. Bumm, die Lage wird immer besser. Hat der gesessen? Lade jetzt nach! Oder möchte er noch was? Das ist nur so. Scheiße, wieder gar nicht gesessen. Warte mal. Ein Heli im Nacken. Kein gutes Omen. Bruder, gehen wir da. Heli im Anflug. Der Heli. Lade nach. Hat die Rakete überlebt. Du lieber Gott. Sir. Hopp, jetzt aber. Ziel getroffen. Ja gut. Verpufft und zurückgenäht. Genauso mögen wir's. So, den hammer aa.